Vielen Dank, dass Sie heute noch mal zu unserer Finissage erschienen sind, von Fluberto und von mir. Und zum Abschluss unserer Finissage singt es noch mal Hermione Zittlau, ein Lied von Caroline von Günderode. Liebst du das Dunkel? Die hatte ja auch ein sehr schlimmes Schicksal, also sie ist ja sehr früh gestorben, Caroline von Günderode. Eine Seelenverwandte von Hermione und danach singt Hermione noch mal ein selbstkomponiertes Lied aus ihrem Zyklus der harmodastanischen Folklore, Begrüßung der Abenddämmung. Vielen Dank. Applaus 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 Applaus